Hallo, heute lese ich mit dir Silben, die mit dem Buchstaben T beginnen. T wie Delfin. Wir lesen zusammen. Lies bitte laut mit T und ein A zusammen. Da. D und I. Die. D und ein U. Du. D und ein O zusammen. Do. D und ein E zusammen. D. Jetzt lesen wir nochmal die erste Reihe. Da. Die. Du. Du. D. D. Jetzt du alleine, aber sprich laut mit. Richtig. Gut machst du das. Und jetzt lesen wir in der zweiten Reihe Silben mit dem kleinen D. D. Du. Da. Die. Und jetzt du alleine. Und jetzt lesen wir zusammen durcheinander. Do. De. Die. Da. Du. Da. Prima machst du das. Und hier wiederholen wir jetzt Silben, die mit dem Buchstaben W anfangen. W wie das Wort Wahl. Fangen wir an. Wo. Wo. Und das kleine W. Wie. Und jetzt liest du laut. Ganz gut. Und das kleine W. So, jetzt lesen wir gemeinsam alle Silben durcheinander. Ich lasse dir ein bisschen Zeit, damit du überlegen kannst. Da. Du. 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 jetzt machen wir ein spiel ich sage dir eine silbe aus der ersten reihe und du sagst mir wo du sie findest du sehr gut hier ist sie da ganz gut jetzt kommt eine silbe aus diesen beiden rein und du sollst die silbe mit dem großen finden und mit dem kleinen ich sage dir die silbe du gut du und hier noch mal du wo ist die silbe mit dem die die und die gut machst du das jetzt musst du die silbe aus dieser reihe finden war ganz gut hier ist sie jetzt suchst du die silbe w spitze und die untere reihe ich suche dieselbe hier ist sie wunderbar und jetzt liest du bitte noch mal laut die ganzen reihen mit mir mit da die du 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 de de du du da die spitze das hast du ganz gut gemacht du kriegst wieder einen super smiley toll bist du ein lese prinz oder eine lese prinzessin weiter so das war das war